Auch in der schönsten Beziehung Kommt irgendwann der Alltag Mann, ich hab keinen Bock, hier immer hinterher zu rollen Hast du wenigstens die leeren Flaschen weggebracht? Bestimmt wieder nicht Ja Eins auf die jetzt? Ja Von den Machern von Kein-Ohr-Haven War hier Ohr-Kippen? So sieht's aus Die neuen oder die? Ähm, die Fein dir die einer nicht? Das hab ich nicht gesagt Die sind zu unbequem Mein Gott, dann nimm halt die anderen Ja, die sind noch unbequemer Marie! Ach, Entschuldigung Das hab ich gar nicht gesehen Oh, ähm Hey, Anna Das ist ne ganz doofe Ziege Und Silikon-Möps hat sie auch noch Ne, die sind echt Hm? Das ist kein Silikon drin Das ist mir doch egal Hi! Ich bin der Ralf Der Ralf und ich haben zusammen studiert Echt nett von euch, dass ich die paar Tage hierbleiben kann Darf ich? Ich mach dem gar nicht so ein Bett Wer soll da bei uns mit dem Bett schlafen? Du setzt dich hier in die Zecke ins gemachte Nest Und baggerst die ganze Zeit an meiner Freundin rum Die Anna? Das ist doch absurd Ja, Moment So absurd ist es jetzt auch wieder nicht Werd sehr oft angegraben Glaubst du, weil man sich wirklich liebt Kann man sich auch sehr schlimme Fehler verzeihen? Oh, my secrets away Wenn man sich etwas wirklich wünscht Dann passiert das auch Wir hatten Sex? Aber hallo Oh Oh